Wie schien als Winter, Trennungszeit von Dir, Du, meine Freude des verflossenen Jahres! Was fühlt ich Frost, und überall war mir Dezemberkahlheit, Dunkle Tage sah ich! Und doch war Sommer die vergangene Zeit, Der Herbst nun üppig seine Früchte bot, Von Frühlingslust voll Zeugung trächtig weit Wie Witwen schoß nach ihres Gattentod. Doch schienen mir die überreichen Gaben Nichts als Hoffnung vaterloser Weisen, Denn wo des Sommers Freuden Auf Dich warten, Und Du nicht bist, Sogar die Vögel schweigen! Doch singen sie, Wie trostlos kling es da, Erblasst das Laub, Als wär der Winter nah! Ja! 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 Ja!